Morge. Das isch es Ankündigungsvideo. I werde vom Mäntig, 8.4.2024 bis Frittig, 12.4.2024 mit einem anderen YouTuber Ark spiele. Wir installieren das jetzt grad mal da. Braucht relativ viel Speicherplatz. Ich möchte anmerken, die Spielzeit von diesen 500 Stunden, die ist nicht von mir. Ich habe das noch nie gespielt. Das hat jemand anders mit meinem Account gespielt. Und ich werde in dieser Zeit mit einem anderen YouTuber jeden Tag versuchen, eine Stunde zu überleben. Der andere YouTuber ist sehr erfahren in Ark. Ich könnte sagen, er hat mehr wieder so viele Stunden. Und ja, wir werden alltag in dieser Woche jeweils eine Stunde zusammen aufnehmen und hochladen. So wird das aussehen. Also, da könnt ihr euch darauf freuen. Ich als pur Anfänger, keine Ahnung von nichts, mit einem hoffentlich genug erfahrenen, dass ich auch überlebe, YouTuber eine Kooperation zu machen. Ich wünsche euch viel Spass, hoffe, ihr schaut meine Videos. Bis dann, tschüss zusammen.